Servus, Christi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5 mit dem lieben Mando. Hallo. Hallo. Willkommen zurück zu Forza Horizon 5 in der Sturmsaison. Warum hast du ein Mini? Ich hab ein Mini Countryman. Du hast gesagt, du hast kein Mini. Doch, hab ich gesagt. What the fuck? Deswegen hab ich auch gesagt, ich kann nicht weiter wie 790 tunen, weil ich irgendwie nicht weiter auf die komm. Jo, aber bei mir schon noch kommen. Ja, ich hätt den Heckflügel aber da müssen, aber das wollt ich nicht. Warum nicht? Weil ich den stylisch find. Stylisch? Oh, der geht bei ganz schön ab, du. Ich find das verschandelt, das ganze Auto. Wow. Wie bist du im Sandwich jetzt gewesen? Sandwich? Sandwich? Ich mag keine Sandwiches. Nicht? Jo, eigentlich schon, aber so im Forza mag ich eigentlich keine Sandwich, die schmecken immer so komisch nach Metall und so. Oh Gott! Schön. Alle Theorie. Ausbouncen. Mando! Ja? Where are you? Direkt hinter dir. Wow. Ja, irgendwie is mir das fast ein bissel zu schnell da. Oh leck, oh leck. Ich nemm den Sprung, ich möcht den Sprung nehmen. Ich nicht. Ich schon. Hui! Mando. Ja. Du bist so schnell. Ja, ich fahr außen rum. Oh no. Oh no! Oh no. Oh no, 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 no. Ja, das war ein Porsche von mir. Ein Porsche? Vom Formula E Porsche. Aha, okay. I don't know about the Porsche. Porsche. Und hoppa. Alli, hoppa. Hoppa. Oh, ah, jo, yeah. Wo ich dann hin, seh ich nix, da ist Sonneneinstrahlung so hoch. Das find ich toll. Oh oh. Oh oh! Silitanti! Hui! It's a me! Mario! Oh ja. Mario. It's a me, Monkey. Mando! Ja, ich bin Erster! Bin hinter dir. Hui! Sag mir, ciao, amici. Was? Ich hab auf der Seite am Auto Amici drauf. Aha. Hast du das noch nicht gesehen? Nein, ich war bis jetzt noch nicht lang neben dir. Also, ich hab da Amici drauf. Also bis jetzt haben wir locker easy gewonnen. Ja, das macht jetzt immer noch besser. Sag ich dir, wie es ist. Aber es ist ja logisch, dass du gewinnst, weil du hast ja einen Leistungspunkt mehr wie ich. Und der macht's natürlich aus. Aha. Wheelspin! Echt? Warum ich kein Wheelspin? Oh, Nissan Skyline, ein 2000er. Ein Need for Speed Auto. Na, ist aber ein altes Baujahr. Hast du ein Wheelspin gehabt? Nein. Nicht? Ich hab die zwei Level-Ups genau zwischen die Rennen gehabt. Aber Mando! Ja, zwischen die zwei Folgen hab ich zwei Level-Ups gehabt. Ja, aber ich hab mir, das kriegt man bei fürs Rennevent, so ein Wheelspin und so. Nein, das kriegst du nicht automatisch. Oh, das gibt's ja nicht, oh. Was tust denn du schon wieder denken? Ich denk nur das Beste, du. Baba, ciao. Ja, Beschleunigung hat sie so ein bisschen heftig wie. Baba, ciao. Oh Gott, oh Gott, ich hab so Angst. Ich bin angefahren worden. Sprungli! Ich bin angefahren worden von der Oh Gott, Wasli! Oh, leck, verreißt dir das Steuer. Leck mich am Arsch. Alle Judy! Bei der Tante Trudy! Oh, no! No! Mando! No! No! Wo ist er denn? No! Was war das? Nein! No! Mando! No, du musst das gewinnen. Mein Controller ist leer. Mando! Ja. Wir haben da ein kleines Problem. Sicher. Aber ich sag jetzt da nichts dazu. Also, mein Controller war leer. Ich bin jetzt wieder voll einsatzbereit. Ich hab einen Checkpoint verpasst. Ich komm da nie wieder viere. Ich komm da trotzdem nie wieder viere. Mando, du musst noch erst werden, schaffst du das? Ja, das wird schwierig. Ich bin ungefähr 2 Kilometer weg. Aber schnell doch, bitte schließen Sie Ihren Controller wieder an. Das find ich toll. Ja, dacht ich mir dann auch, die find ich richtig düftig. Oh no. Oh no, Checky Pointy. Oh, danke, Checky Pointy. Also ich kann mir's net vorstellen, dass ich noch Erster bin. Ich kann mir's net vorstellen, dass ich noch Zwotter bin. Oh, Baubi. Hallo? Ich fahr zwar schon wieder maximales Risiko, aber ich glaub, die Erste is schon im Ziel. Ich bin bei 80 Prozent und der is im Ziel. Ah, ich bin bei 65. Ne, never. Never ever good. Aber was heißt das, drittes Rennen, oder? Wow, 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 wow. Komm, den krieg ich noch, den krieg ich noch. Ja, komm, komm, komm. Alles geschafft. Alles geschafft. Ah, Vierter nur. Mann, du, wo bleiben Sie? Ich weiß auch nicht. Ich möchte die Folge etwas künstlich hinauszögern. Ja, weißt, der is Erster, der hat a Auto mit 795. Wirklich? Ja. Anzeige is raus. Aber definitiv. Oh! Gut, ich hab's nimmer ins Ziel geschafft. Das wundert mich net. So, was heißt das jetzt für unseren lieben Zuschauer? Es gibt keine 6-Minuten-Folge, sondern eine 10-Minuten-Folge. Das ist doch High-Quality-Premium-Content, oder? Ja, definitiv. Wow. Nur weil mein Controller leer geworden ist. Das war voll cool. Ich hab die auf der Karte noch gesehen. Der immer. Hat der die Kurven so überschossen? Du bist einfach gradaus da hingefahren, der immer. Das gibt's ja net. Ich verstehe die Frage nicht. Dabei schon is der da um. Ich glaub, da war ich nicht dabei. Ja, ich glaub auch. So, wir machen jetzt noch kurz das Event fertig. Uns hat's leider ausgeworfen. Deswegen fahren wir jetzt einfach noch querfeldein Rennen, so zur Gaudi. Und ja. Mann, du. Du stehst bei mir verkehrt. Wo soll ich denn stehen? Du stehst quer. Ja, das ist normal. Okay. Das ist ja kein Problem. Gesundheit. Danke. Jetzt stehst du grad. Irgendwas ist da herin heute, was mir die ganze Zeit so in der Nase kitzelt. Ich kann nichts verstehen. Ja, das sind so Pollen oder so etwas. Staub. Polen? Wahrscheinlich Staub. Ne, Polen hat offen. Warum fliegt da lauter Reifen umeinander? Oh Gott, Flugzeug! Hallo, mein Lieber. Hast du da ein Checkpointy? Das ist ja klar ein Checkpointy. Okay. Vollgas war scheiße Idee. Ich hab mir's gedacht. Ja. Schneller, Manuel, schneller. Wirklich? Wirklich fei? Ja. Ja. Oh. Oh, yeah, we'll always love you. Okay. Bronco. Komm, den kriegen wir auch noch. In de Beetle. Der Beetle, Sepp? Ja. Verdammt! Ehrlich? Der Beetle, Sepp. Nice, nice Fusion. Aktuell sieht man übrigens gerade an der KI, was passiert, wenn man auf Profi fährt. Weiß ich nicht. Und nicht auf sehr erfahren. Ja, es ist schon ein bisschen spannender. Ja, ist okay. Schneller! Los, gib ihm! Gib ihm Sporen, du! Oh Gott! Oh Gott! Mein wird's auch ein bisschen verdrungen. Oh nein, im Wasser drin, im Wasser drin, im Wasser drin, im Wasser drin. Das war. Ich hab mein Rad im Wasser. Ja, so ungefähr ist mir auch gegangen. Surfblöd. Das ist scheiße gelaufen jetzt. Leck mir am Arsch. Halt dein Platz, dann gewinnen wir's. Was gewinnen wir? Hui, das Event. Na, ich mag meinen Platz nicht halten. Kann ich bitte Letzter werden? Nein. Nein. Ah, Siebter. Tja, schade. Zweiter. Zweiter Eiter? Zweiter Eiter. Wie haben Sie das gemacht? I don't know. Okay. Don't know about that. Okay, nice. Oh yeah. Wir haben gewonnen, das war's, oder, Mandu? Ja, gut. Dann bedank ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Bis dahin. Oh, Wheelspin. Oh. Krieg ich den? Ein Ferrari 2363 Challenge. Bis dahin, arrivederci und ciao.